Simone Padoin ist ein italienischer Fußballspieler. Der Mittelfeldspieler, der auch auf der Außenverteidigerposition eingesetzt werden kann, verbrachte seine Karriere bisher bei Vicenza Calzico und seinem Jugendverein Atalanta Bergamo, ehe er in der Wintertransferperiode der Saison 2011-12 zu Juventus Turin wechselte. Karriere Padoin entstammt der Jugendakademie des italienischen Erstligisten Atalanta Bergamo. Im Jahr 2003 wechselte er zu Vicenza Calzico, wobei David Abrevio in die entgegengesetzte Richtung transferiert wurde, und Bergamo, wie in Italien üblich, die Hälfte der Transferrechte Padoins behielt. Beim Zweitligisten Vicenza gab er sein Profidebüt. Der Mittelfeldspieler wurde hier des Öfteren als Linksverteidiger eingesetzt, so dass er auch in der Lage ist, diese Position zu bespielen. Während seiner Zeit in Vicenza kam er außerdem zu diversen Einsätzen in Jugendnationalmannschaften Italiens, unter anderem in der U21. Eine Nominierung für die A-Nationalmannschaft blieb ihm bisher verwehrt. Nach vier Jahren und 122 Ligaspielen in Vicenza kaufte Bergamo 2007 die Transferrechte wieder und Padoin kehrte zu seinem Jugendverein zurück, wo er wieder vermehrt im Mittelfeld eingesetzt wurde. Mit Bergamo spielte Padoin nun erstmals erstklassig und konnte sich im Verein in die Stammformation spielen. Seinen Vertrag verlängerte er darüber hinaus im Mai 2009 bis zum Ende der Saison 2012 Dreizehntel. In der Saison 2009 Zehntel stieg er mit Bergamo in die Serie B ab, schaffte jedoch den direkten Wiederaufstieg. Nachdem es aufgrund des Abstiegs Bergamo in der Vorbereitung auf die Saison 2010-11 bereits zu ersten Kontakten zwischen Padoin und Vertretern des Traditions-Clubs Juventus Turin gekommen war, wechselte er schließlich im Januar 2012 zu den Bianconeri und unterschrieb einen Fünfjahresvertrag. Erfolge Italienischer Serie B Meister 2010 Elftel Italienischer Meister 2011 Zwölftel 2012 Dreizehntel 2013 Vierzehntel 2014 Fünfzehntel 2015 Sechzehntel Italienischer Supercup-Sieger 2012 2013 2015 Italienischer Pokalsieger 2014 Fünfzehntel Grund Gorvalkiewicz 2020 2015 2019 2013